Falls du gerade verliebt bist und du willst eigentlich deinem Crush sagen, dass du Gefühl hast, aber du hast keine Ahnung, wie du das sollst machen, dann los mir jetzt zu. Erstens mal wichtig, schauen, dass auf jeden Fall der richtige Zeitpunkt ist. Wenn du also die Person noch nicht lange kennst oder ihr habt noch nie so einen flirty Vibe gehabt, du kannst absolut 0,0 einschätzen, ob die Person auch Interesse an dir hat. Dann ist es auf jeden Fall der falsche Moment. Wichtig ist in dem Moment, wo du es ansprichst, dass du einfach komplett ehrlich bist. Du sagst: „Hey, ich muss das mal ansprechen, ich merke, dass sich so langsam Gefühle aufbauen.“ Und ich finde es wichtig, dass du Respekt vor der Reaktion von der anderen Person hast. Es kann gut sein, dass die Person sagt: „Ey, ich habe dich mega gern, aber ich habe leider keine Feelings.“ Es kann aber sein, dass sie vielleicht einfach in dem Moment überfordert ist und vielleicht kurz eine Pause braucht, einen Abstand braucht. Falls du jetzt auch nicht mal weißt, was du genau sollst sagen, ist es vielleicht auch noch cute, wenn du so ein bisschen sagst, warum du sie liebst. Nicht einfach so: „Ey, Ja, ich habe Gefühl für dich, peace.“ Natürlich muss man es nicht unbedingt ansprechen, es kann auch manchmal einfach sich so entwickeln, dass man irgendwie eben miteinander flirty wird und dann wird körperlich, dann kommt mal ein Herzchen per Chat und irgendwann fällt einfach mal ein „Hey, ich habe dich mega gern“ und dann kommt sie ganz zu einem „Hey, ich liebe dich“ und dann braucht es den Talk gar nicht unbedingt.